Wenn das nur einer ist, ja. So, bitteschön, die Bühne gehört Ihnen und mir. Man muss dazu sagen, meine Damen und Herren, ich kriege jeden Tag andere Hunde, es sind nicht immer alle Rassen da, deswegen muss ich mich immer etwas orientieren und manchmal etwas improvisieren. Aber dank meiner Vorsortierer und unserer prima Hundeführer gelingt das meistens gut. Sie sehen vorweg den kurzhaarigen Pointer, gefolgt von einem englischen Setter, gefolgt von einem irischen Setter. Der Pointer, das kommt von to point, vorstehen für den Hund, also Vorsteher oder Anzeiger, ist in der weißen Grundfärbung mit gelben, orangefarbenen oder braunen Platten oder Flecken, selten einfarbig. Der englische Setter folgt direkt hinter dem kurzhaarigen Pointer, ist mittelgroß in der Grundfarbe weiß mit schwarzen, orangefarben, Zitronen- oder leberbraunen Tupfen. Die Plattenfärbung ist nicht erwünscht. Der irische Setter ist jetzt gerade an der Spitze der Bühne, hat ein mahagonifarbenes Haarkleid, aber erst seit der zweiten Hälfte des 19. Jahrhunderts. Ah, danke. Ich sage gerade, auch das ist ein Nachwuchsstar, der ist gerade mal ein halbes Jahr alt und auch freudig interessiert an allem, was die Bühne so bietet. Früher wurde der Irish Setter als Wet and White gezüchtet,